Servus. Es wissts ja, dass der Dizzy seit em Zeitl verschwunden is, gell? Und er hat uns ziemlich kryptisch gesagt, mir sollen e Album ankündigen. Und dass er sich dann, wie mir die neuen Riddims für das Album probt haben, auf einmal irgendwie in so em Spiegel materialisiert hat und schier auf e Schnitzeljagd geschickt hat. Der Ordner heißt True Story. Ihr seht's mir nicht, Mann. True Story. Echt was drin. Und wenn man zusammennimmt, was er uns in die Tunes, die wir auf dem Proberaumrechner gefunden haben, mitteilt hat. Die Existenz als Gespenst im Studio macht mich verrückt. Ich bin weit weg und nicht so irgendwie komm, aber ich seh komm. Brauch Instrumentals von der Band, die mir am Blick. Und auch das letzte Puzzlestück von der Recording Session letztens is, glaub ich, klar, was wir tun müssen. Er braucht neue Musik zur richtigen Zeit. Also wenn mer, sobald es geht, um Punkt 13:42 so viel neue Riddims, wie es geht, spielen und hoffen, dass das das is, was braucht, dass er zurückkommt. Wünscht uns Erfolg. Stay tuned.